Okay, zwa Unentschieden in Folge. Das heißt, wir müssen mal wieder gewinnen, gell? Und dafür muss Schalke herhalten. Pass auf, die Herrschaften spielen in Blau, dann spielen wir eben in Rot. Und die Aufstellung sagt, scheiße, schau dir das an. Dass keiner fit is. Meine Stürmer sind alle nicht fit. Ja, pass mal auf, dann tu ich das. Lasogga geht auf die Ersatzbank, dann tu ich in den Sturm Campbell, oder? Geht schon. Und da hinten kommt dann Andersson. Ja, pass auf, da muss ich aber da was ändern. Wen hab ich sonst noch? Das Problem is, mir fehlen einige Offensivmänner, gell? Auch seiner und vielleicht noch Jirasek. Okay, passt so. Wobei. Was is denn mit Adler? So rum, oder? Geht schon. Okay, aus der Veltins-Arena. Der FC Schalke 04 daheim gegen den Hamburger Sportverein. Und es wird Zeit, dass wir wieder gewinnen. Höwedes. Auf Farfán. Wieder Höwedes. Und Einwurf. Und ich glaub, ich werd jetzt dann Icardi, wenn er wieder fit is, als Stammstürmer einsetzen, ha? Der is um einiges besser als Lasogga, muss ich sagen. Schneller, auf jeden Fall. Hoogland. Chamberlain. Was jetzt? Um die eigene Achse. Und Silva. Und fast. In die Hände von Fährmann. Neustädter. Drexler. Farfán auf Goretzka. Einwurf für die Schalker. War nix. Keine Panik. Und Campbell erwischt nick. Tut den wieder auf die Seiten, ha? Höwedes. Farfán. Kommt nicht durch. Huntelaar. Boateng auf Hoogland. Den erwisch ich, oder? Ja, so halbert. Und schön geklärt. Passt schon. War nix. Oh. Ja, ja, sie pfeifen gleich. Die Herrschaften pfeifen gleich. Tut mir leid. Huntelaar, scheiße. Ich gemeent, der kann da abziehen. Hab Glück gehabt. Mata. Und Campbell gegen den Griechen. Campbell ist schneller. Campbell. Ja, scheiße. Jetzt hätt ich gemeent, der ist drin. War der Pfosten. Da hab ich mich zurückgefreut. Gabriel Silva. Scheiße. Doch, oben. Campbell hat ihn erwischt. Anderson. Und da war, wart, war der dran? War nimmer dran. Es ist ziemlich ein offenes Spiel, gell? Chancen auf beiden Seiten. Fährmann. Ja, ja. Da, wenn er einen Fehler macht, dann hab ich ihn. Chamberlain. Scheiße. Schon wieder Alu. Schär. Macht's auch nicht. Nächste Torchance. Die Chancen warten schon mal da, gell? Er muss grad mal reinfallen. Und der Druck von uns wird größer. Was war denn das jetzt? Ein Missverständnis von Anderson. Kann doch mal passieren. Chamberlain, was? Auf der falschen Seite. Macht nix. Und die Schalker kommen hinten nimmer außer. Höwedes auf den Griechen. Okay, zur Abwechslung mal hinten. Scheiße, Huntelaar. Jan Huntelaar macht's. Scheiße. Da haben wir einen Fehler gemacht. Und Huntelaar nutzt es natürlich aus. Der Holländer. Wo war der Fehler schuld? Der Doppelpass. Die Schalker haben uns mit einem Doppelpass die Abwehr zerschnitten. Und somit führen die. Neustädter. Okay, Silva. Jetzt laufen wir schon wieder in den Rückstand rein, gell? Chamberlain. Und O'Connor. Sissoko in die Hände. Chancen warten schon da bei uns. Ich muss grad mal rein. Wieder nix. Ja, ja. Das war, glaub ich, Draxler. Der wird auf die Schnauze gehaut. Und er pfeift ab. Und zur Halbzeit liegen wir 1:0 hinten. Und zwar durch ein schönes Tor von Huntelaar. Das heißt, wir müssen mehr Druck machen. Wobei, wir waren nah dran an einem Tor. Wir haben zweimal Alu getroffen. Pass mal auf. Er geht oba. Es kommt Trybull. Der kann das. Und Kapitän wird Motta, oder? Schauen wir mal, ob wir diesmal gewinnen. Beziehungsweise einen Ausgleich schießen. Und Andersson, scheiße. Der wird schon gut gemacht werden. Okay, haben wieder. Andersson. Wird geblockt. Es gibt aber Ecke. Normal. Geht das? Es ruckelt. Silva. Und der kommt, erwischt noch. Draxler. Das war Draxler. Scheiße. Der war fast wieder so wie bei Schalke, gell? Doppelpass gewesen. Schön Foulspiel. Pfeift er sogar. Unglaublich. Irgendwie viere. Irgendwann erwischt ihn schon. Oder so ähnlich. Andersson. Geblockt. Gibt wieder Ecke. Scheiße. Mir fehlt eine Chance. Eine hundertprozentige. Huntelaar. War nix. Ja, lass ihn durch. Ja, was jetzt? Muss er dann laufen? Und Campbell. Heit hab ich auch Glück, gell? Ich krieg den Ball nicht rein. Ich kann schon 3:1 führen. Mindestens. Und Schär. Scheiße. Nächste Torchance. Ich sag's ja, wir könnten schon führen. Der war gut. Aber genauso gut abgewehrt. Nochmal. Und, jawohl, Campbell. Er sitzt, endlich, Campbell. Und zwar verdient, tät ich sagen. Bei den Chancen, die wir schon liegen lassen haben. Es war der Torwart noch da, aber wurscht. Er ist drin. Okay, und somit sind wir zurück im Rennen. Campbell. Campbell, schön. Campbell. Er macht's. Doppelpack. Der Doppelschlag von den Hamburger. Und so schnell kann man Spiel drehen. Da war Campbell einfach ein bissel flinker. Tja, und innerhalb von einer Minute schaut die Welt ganz anders aus. Und Schär. Silva. War nix. Naja, war der Draxler. Macht nix. Der hält das schon aus. Eine harte Sau. Das ist der Hattrick. Gnadenlos, Campbell. Ich dät sagen, das ist das K.o. für die Schalker, ha? Denen haben wir's richtig gezeigt jetzt. Da sind noch die Schalker geflogen und dann der Pass auf Campbell. Da war er. Und dann Volley. Ein lupenreiner Hattrick für Campbell. Der macht sich gar nicht so schlecht als Mittelstürmer, gell, muss ich sagen. Boateng, später. Hoogland. Pass auf, die Herrschaften wechseln. Ich mag auch mal. Und zwar geht, weiß nicht, wer geht runner? Coates, ha? Bringen wir Savic. Und Chamberlain, gell? Von dem war nix zum Sehen. Dabei kommt Fernandinho. Substitution taking place. Und man muss sagen, Fernandinho, gell, war irgendwie auch nicht so der Spitzeneinkauf. Da ist er jetzt, Fernandinho. Und er macht's, Fernandinho. Das ist die Entscheidung, ha? Die endgültige. Aber dennoch, Fernandinho ist nicht der Beste. Der ist nur so ein Ersatzspieler. Er war den Haufen Kohle gar nicht wert. Aber wurscht. Und die Schalker hängen, gell? Total. Nächste Chance. Andersson, der mag auch mal. Und Andersson. Hoppen schon wieder. Die Schalker hängen, gell? Die wackeln wie nochmal was. Campbell. Campbell macht schon wieder. Und es steht jetzt 5:1. Das wird eine Klatsche, ha, für die Schalker. Gottes Willen. Die waren am Anfang so gut, gell? Nach dem 1:0 haben die eine richtige Zeit gehabt. Farfan. Der Grieche. Was ist mit den Schalker los, ha? Die waren in der ersten Halbzeit so gut nach dem 1:0. Hoogland. Und Raphael. Schleicht außer. Hoogland. Ja, der war zu weit. Boateng. Meier. Goretzka. Farfan. Und Fährmann. Vor Campbell. Ich glaub, der Fährmann hat halt auf jeden Fall Respekt gekriegt, gell? Vor Campbell. Annan. Immer noch Annan, nix mehr. Boateng nochmal. Und es gibt 4 Minuten zum Leid der Schalker. Boateng nochmal. Und Es war nochmal eine Chance von Meier. Annan. Vogtland widder. Und nochmal Meier, schee, wo is dann des einer? Es war nochmal eine Chance von Farfan, oder? Okay, pfeift ab und wir gewinnen. Verdient mit 5:1. Nach einer schlechten ersten Halbzeit hammer in der zweiten Halbzeit aufgedreht.